John Maynard John Maynard Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard Die Schwalbe fliegt über den Eri-See. Gischt schäumt um den Bug wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen. Und plaudernd an John Maynard herantritt alles. Wie weit noch, Steuermann? Der schaut nach vorn, schaut in die Rund. Noch dreißig Minuten. Halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffsraum her wie Schrei. Feuer war es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Flammen, Lichter, Loh. Und noch zwanzig Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere bunt gemengt, am Bugspriet stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspriet vorn ist noch Luft und Licht. Am Steuer aber lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Und noch fünfzehn Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuer späht. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann. Aber durchs Sprachrohr fragt er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin. Auf den Strand in die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt. Halt aus, hallo! Und noch zehn Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und antwort schallt's mit der sterbenden Stimme. Ja, Herr, ich halte's. Und in die Brandung. Was Klippe, was Stein. Jagte die Schwalbe mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung. Der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten. Das Feuer verschwillt. Gerettet alle. Nur einer fehlt. Alle Glocken gehen. Ihre Töne schwellen. Himmel an aus Kirchen und Kapellen. Einklingen und läuten. Sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. Zehntausend Folgen oder mehr. Und kein Auge im Zuge Ert das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein Schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Krone. Er starb für uns. Unsere Liebe sein Lohn. John Maynard.